Scheiße! Mach das Ding aus! Ich nehme nur Tono. Geile Hose. Das wird's. Oh, ich trinke jetzt mal vorne. Darf ich mir da oben setzen? Wie geht das Lied weiter? You be my girl! So ein Scheiß, Mann! Ey, mach mal. Los, Christian! Los, Christian! Los, Christian! Mach mal Titel 2 rein hier. Los, Christian, tanzen wir mal! Mach mal Christian, tanzen wir! Stört den Spaß. Stanky, komm, dance mal hier. Komm, Christian, wir tanzen eine Runde! Stanky, mach uns den. Morgen Abend vielleicht auch noch. Stanky, Boogie, Boogie. Stanky, Boogie, Boogie. Los, Christian! Los, Christian! Ich kann mich wegschmeißen, Alter. Ey, wir machen 2 Filme. Einer Schnitt und ein ungeschnittenen Film. Das gehört zum Ungefähr. Ey, wir haben vorhin, als ich den Film Das gehört zum, oder alles, das gehört zum Ey Leute, wenn das nicht geil ist, dann weiß ich gar nicht. Check mal vor Schulzer, ja! Was hab ich noch gefilmt? Eine Dokumentation. Christian, alles klar, Alter! Da hat Uli den Mord War cool, Alter! Was sagst du? Hey, mach mal normal! Ey, passt richtig gut! Ey, Mach mal ich normal! wenn ich von Fahrrad falle. Ich bin fertig. Ey, die Tür hat nur einmal Feuer gehört. Das ist ein Kumpel in Bord und Alle Fäden sind hier. Eckstein! Alles muss versteckt sein. Genau! Ja, Mann! Ey, weil er Verstecken spielt? Ja, genau, Mama! Im ganzen Haus? Ich weiß nicht, Nee, nur bei uns im Zimmer. Los, Christian, wir spielen Verstecken! Ich zähle! 1, 2... Mach Licht aus! Oh, ich bin weg. 3, 4, Wir spielen gerade Verstecken. 6... Ey, ich zähle jetzt bis 10 und alle müssen... Mama, das große Licht wieder an. Und alle müssen versteckt Lars, sein. Mama, das große Licht wieder an, Titter. Echt, alle? Ey, Lars. wir spielen jetzt Verstecken und bei 10 müssen alle versteckt sein. Nein, wir nehmen dann nur den Ton auf. Richtig. Und Stanky, 1, lass an. 2... Lass mal aus. Stanky, verstecken, Stanky. Stanky, schnell, versteck dich. Man hört ihn. Später, man hört ihn noch mal. Ich ihn auch nicht. 6, 7... Das ist Stanky, wir spielen gerade Verstecken. Thank you, wo bist du? Thank you. Und Lars sucht ihn. Na, wir haben alle noch ein bisschen jetzt auf. Warte, weiter?